Eines ist für dieses Jahr sicher: KI wird alles verändern, hoffentlich zum Guten. Vor allem, wenn GPT-4 rauskommt. Aber fangen wir von vorne an. Ich versuche euch ja immer die Dinge mitzugeben, mit denen ihr in diesem Jahr arbeiten könnt, um euch selbst, beruflich oder privat weiterzubringen. Dieses Jahr kann ich wirklich nur jedem dringend empfehlen, sich mit KI auseinanderzusetzen. Ich habe dazu schon einige Playlists gemacht, eine zur Theorie dahinter, eine zu PyTorch und eine auf der Academy zu TensorFlow. Aber was ich noch nicht gewusst habe, und das ist der erste Trend: Es wird tatsächlich wichtig werden, Menschen darüber aufzuklären, wie sie mit einer KI interagieren. Wow, hätte ich nicht gedacht, dass ich das schon so bald sagen darf. Bisschen wuschig macht mich das Ganze. Okay, also was meine ich damit? Ich habe unter IT-Lern schon längst gesehen, dass viele, wenn nicht sogar alle, mit ChatGPT arbeiten. Code, Korrektur lesen lassen, generieren lassen, alles. Ich habe ja sogar ein Video dazu gemacht, das die ganzen Use Cases aufzeigt. Mir ist aber beim Vlog-Kanal aufgefallen, sehr viele sind sehr skeptisch und kriegen nur mittelmäßig gute Ergebnisse aus ChatGPT raus. Es gibt einen großen Unterschied zwischen meinen beiden Kanälen. Dieser hier richtet sich eher an ITler oder die in diese Richtung privat oder beruflich gehen wollen. Der Kanal The Morpheus, also mein Vlogs-Kanal, richtet sich an alle, auch die vielleicht nicht ganz so tief im Thema drin sind. Und scheinbar ist das Schreiben mit bzw. das Erstellen von konkreten Fragen für die KI eine Herausforderung für viele. Ein Trend, den wir also dieses Jahr erwarten dürfen: Accessibility für KI. Es muss möglichst einfach gemacht werden, mit dem System zu interagieren. Das wird noch einiges an Forschung brauchen und ist krass individuell, je nach Anwendung, die ihr eben habt. Hättet ihr gedacht, dass das der erste Trend ist? Ich auch nicht. Aber mit dem Potenzial von GPT-3 war das eigentlich schon fast zu vermuten. Doch, Moment mal, GPT-3? Aktuell basieren die meisten komplexeren Systeme auf GPT 3.5, einem allgemeinen künstlichen neuronalen Netz, das wirklich einen Shitload an Daten antrainiert bekommen hat. Midjourney für Bildgenerierung, ChatGPT für Text-to-Text, das sind alles Netze oder Anwendungen, die auf GPT 3.5 basieren. Und man muss den Hut ziehen, wie gut das Ganze schon ist. Laut einigen Forschern ist das aber erst der Anfang. Denn schon dieses Jahr, vermutlich sogar im ersten Halbjahr, soll GPT-4 kommen. Also eine neue KI, die das Ganze powert. Ein Ding hintendran, ein neues neuronales Netz, eine nächste Version. Und laut diesen Forschern wird GPT-4 auf einem signifikanten Teil des gesamten Internets trainiert sein. Und soll ChatGPT völlig in den Schatten stellen. Ihr könnt euch vorstellen, was das heißt. Oder eigentlich können wir uns das alle nicht vorstellen. Aber es wird sehr mächtig, das steht fest. Und vermutlich wird es wie GPT-3 bzw. 3.5 eine gut zugängliche Schnittstelle geben, mit der man KI überall relativ problemlos integrieren kann. Die Integration von GPT-3 ist leicht, wenn auch nicht immer gut. Aktuell sehen wir allerdings ein großes Problem, das mir seltsam bekannt vorkommt. Das haben wir schon immer so gemacht, das bleibt auch so. Wen dieser Spruch triggert, das wird dieses Jahr wahrscheinlich häufiger fallen. KI für Bildgenerierung schön und gut, aber auch da gab es schon einige Aufschreie. KI für Bildung, KI für Hacking, KI für Programmierung und Administration. Damit ist es aber noch so lange nicht getan. Und diese Anwendungsfälle zu identifizieren und durchzusetzen, wird viele Firmen vor eine Herausforderung stellen. Entweder sie tun es, oder die Gemütlichkeit setzt sich durch und sie werden vom Markt verdrängt werden auf lange Frist. Das ist drastisch ausgedrückt, aber ich vermute tatsächlich, dass GPT-3 bzw. das, was noch kommt, einen ähnlichen Impact haben wird auf unser Internet wie Google. Ich habe sogar schon angefangen, Firmen zu beraten, was diese Use Cases angeht, und bin immer wieder auf erstaunte Gesichter gestoßen, was überhaupt möglich ist. Also wenn ihr eine Beratung braucht, im Impressum steht meine E-Mail-Adresse. Wir sehen uns diese Use Cases derzeit auf dem Vlog-Kanal immer wieder detaillierter an. Da ich das alles selbst ausprobiere und Experimente durchführe, dauern die Videos deswegen etwas länger. Daher kann ich euch hier keine Zusammenfassung geben, wie gut das alles schon ist. Wir können aber festhalten, wirklich jeder Sektor ist betroffen. Es wird ein bisschen technischer jetzt, meine Freunde. Wenn man Machine Learning machen möchte, das wollen gerade irgendwie alle, braucht man Daten. Unmengen an Daten. Das ist soweit kein Problem. Wir haben ja das Internet. Das Problem liegt aber woanders.
Die Daten müssen schön säuberlich aufbereitet werden, es muss sortiert werden, was vielleicht falsch ist, also Messfehler, unrealistische Kamerafahrten, alte Daten für ein einfach altes System, es muss alles gefiltert werden, vor allem auch, welche Daten sind wirklich gut für mich, welche sind zum Beispiel von Trollen, die absichtlich falsche Daten in meinem Capture angeben. Da ist es für viele Firmen einfacher geworden, sich einen Datensatz von einer künstlichen Intelligenz oder anderem System bauen zu lassen. Das nennt sich synthetische Daten. Ja, kein Witz. Es gibt Systeme, die nur Daten bauen, damit sie von einem anderen System, Machine Learning häufig, verarbeitet werden können. Das ist aber hochgradig komplex, denn die Daten müssen einen natürlichen Raum abdecken und daran wird derzeit sehr viel geforscht. Systeme wie GPT-3 können aber sowas zum Beispiel auch schon. Ein kleines Beispiel, nicht mit GPT-3. Nvidias DLSS baut aus Full-HD-Bildern effizient 4K-Bilder. Also das Game wird eigentlich nur auf 1080p gerendert und man hat am Ende trotzdem 4K auf dem Monitor. Trainiert wird so eine KI einfach auf 4K-Bildern, die dann runterkonvertiert werden auf 1080p und damit haben wir das Eingabebild künstlich erschaffen. Die 4K-Bilder kann ich mir ja aus Games beliebig groß bauen. Ich baue meine Untertitel für meine Videos mit Hilfe von OpenAIs KI Whisper, die übrigens auch auf GPT-3 basiert. Meine Untertitel sind auf Englisch und Deutsch und das Ganze klappt, ganz ehrlich, ganz gut. Aber jeder einzelne Untertitel rechnet auf meiner Grafikkarte da unten circa 10 Minuten. Ich habe eine 3090, also definitiv eine ziemlich starke Hardware und das ist für meine Videos schon irgendwo grenzwertig. Da gehen viele dann doch lieber gleich woanders hin, denn dann muss das eigene System nicht laufen und macht hier keine 25 Grad, wenn draußen 5 sind. Amazon bietet für bis zu 40 € pro Stunde über AWS ein System mit 8 kombinierten Grafikkarten und richtig verdammt viel andere Rechenpower. Damit geht es dann keine Minuten mehr, sondern Sekunden und das bei einer noch stärkeren KI. Das sind aber hohe Kosten pro Stunde, doch genau genommen kostet auch eine 3090 ordentlich Geld, vor allem wenn man auch noch den Strom bedenkt. Das alles will individuell abgewogen werden, aber zieht bitte beides in Betracht. Jetzt hört es da aber nicht auf. Cloud ist ja nicht nur eine Cloud. Leider bietet Amazon völlig andere Dienste als Azure. Beispielsweise TTS ist bei Azure ziemlich gut und die Google Cloud Plattform brauchen wir ja auch noch, weil wir ja noch die Untertitel bei YouTube veröffentlichen wollen. Tja, was machen wir da? Wir landen in 3 Clouds einfach instant und damit in einer Multicloud und die will verwaltet werden. Data Lakes sind eine neue Art von Architektur, die die Art und Weise, wie Daten gespeichert und analysiert werden, verändert haben. In der Vergangenheit wurden Daten in einer relationalen Datenbank gespeichert. Das Problem dabei ist, dass sie zu strukturiert sind, um alle Arten von Daten wie Bilder, Audiodateien, Videodateien oder anderes zu speichern. Data Lakes hingegen ermöglichen es, zum Beispiel Unternehmen, alle Arten von Daten an einem Ort zu speichern und da gibt es eben auch einen riesigen Trend hin. In solchen hybriden Multicloud-Plattformen, übrigens wie wir sie gerade hatten, ist Datenverwalten auch mit Data Lakes ein ziemlicher Albtraum. Dafür gibt es mittlerweile noch etwas anderes und das nennt sich Data Fabrics. Ein Data Fabric ist mehr oder weniger ein Framework von Datendiensten, die Best Practices für Big Data eben standardisieren sollen und am Ende konsistente Funktionen anbieten, um mit allen Clouds zu kommunizieren. Ein Data Fabric bietet die Möglichkeit, Daten über verschiedene Plattformen und Anwendungen hinweg gemeinsam zu nutzen, ohne dass eben zusätzliche Tools oder Software von anderen erforderlich sind. Sie kann also als Alternative zu herkömmlichen Hadoop-Clustern oder auch als ergänzendes Tool für richtig große Mengen an unstrukturierten Daten verwendet werden und das in angenehm leichter Weise. Wir machen noch ein kleines Experiment. Nehmt mal euren aktuellen Job und hängt einfach Ops hinten dran. Also bei mir zum Beispiel Dozenten-Ops oder YouTuber-Ops. Aber Studi-Ops zählt zum Beispiel bei euch natürlich auch. Schreibt mir euren Job mal kurz in die Kommandozeile unten rein. FinOps steht für Financial Operations. Das steht für Kostenoptimierung in cloud-basierten Systemen, wie man sagen will, wenn man professionell klingen möchte oder, wenn man nicht ganz so professionell klingen muss, die Agathe aus der Buchhaltung braucht zu viel Azure-Speicher, weil sie ihre Urlaubsbilder bei uns speichert. Cloud ist krass teuer, das hatten wir ja schon, und viele Mitarbeiter wissen das gar nicht oder es ist ihnen halt einfach scheißegal. Da kommt dann FinOps ins Spiel und das sind dann die, die überall Richtlinien durchsetzen, dass Cloud nicht unnötig genutzt werden soll von jedem für private Zwecke. Das kommt gerade durch hybride Multi-Cloud-Systeme immer mehr
und wird eigentlich schon fast zur Pflicht. Und da sind wir wieder bei den etwas softeren Skills angekommen. Ja, FinOps kann auch zu eurem Aufgabengebiet fallen, wenn ihr Informatiker seid. Aber ein weiterer softerer Skill, Ethik. Ja, ich weiß, für viele langweilig, aber es gibt kaum praxisorientierte Diskussionen über KI. Nicht missbrauchen, irgendwie ist das so ein Konsens, aber was heißt das? Darf ich die KI zum Hacken jetzt einsetzen oder nicht? Wenn nein, warum nicht? Immerhin kann ich sie dann doch auch zum Schutz von Systemen benutzen. Es muss nicht immer diese Diskussion über das Bewusstsein der KI oder Ähnliches sein, obwohl die natürlich auch relevant sind. Aber rein ethische Nutzungsfragen, welche Bilder dürfen erstellt werden, Deepfakes hier mal nur als Beispiel genannt, kann man mit meiner App, die ich selbst auf KI basieren lassen habe, etwas kaputt machen? Ja, wenn man aus dieser Richtung das Ganze betrachtet, geht es schon wieder in eine Art Penetration Testing. Ob es wohl bald Ethik, KI, Penetration Tester gibt? Mit einer breiten Anwendung und Anwenderschaft kommt immer auch der Gesetzgeber ins Spiel. Hier ist speziell bei Deutschland noch die Frage, ob das Ganze dieses Jahr passiert, dieses Jahrzehnt oder vielleicht doch noch ein bisschen später. Aber grundsätzlich muss man sich darauf gefasst machen, wer ist rechtlich eigentlich dafür verantwortlich, wenn meine KI-basierte Anwendung einem Kind gesagt hat, dass TikTok-Challenges eine gute Idee sind. Was passiert eigentlich mit dem Urheberrecht? Ein Video von mir ist tatsächlich dazu in Planung. Wie kann ich KI demokratischer gestalten? Die nächsten Jahre werden für diese armen Menschen, die das entscheiden, nicht leicht. Und ich bin froh, auf der technischen Seite zu stehen. Ich habe mich zwar mit diesen Themen beschäftigt, aber die Lage ist alles andere als einfach. Vor allem mit all den Implikationen, die da zusammenspielen. Und ja, das waren sie, meine 10 Punkte rund um KI in diesem Jahr. Aber um das nochmal klarzustellen, die Punkte sind nicht so gewichtet, wie ihre Länge oder ihre Reihenfolge in diesem Video das vielleicht suggerieren. Die Adaption im breiten Markt beispielsweise wird mit GPT-4 und auch schon mit GPT-3 gewaltige Schritte gehen und viel Arbeit und Zeit beanspruchen, aber auch heftige Ergebnisse liefern. Während ich sogar insgesamt vermute, dass kleinere eigene KI-Entwicklungen weniger werden und zurückgehen. Wenn ihr auch ein paar Anwendungen für Informatiker im Detail sehen wollt, habe ich 2 Sachen für euch. Erstens, schreibt mir eure Wünsche in die Kommentare und zweitens, schaut aber auch bei Get in IT vorbei, denn ich hatte die Ehre, diese Woche ein wenig über meine Software sprechen zu können, die ich mit Hilfe von ChatGPT entwickelt habe und die tatsächlich nicht klein war. Ihr könnt bei Ihnen meinen Vortrag nachgucken. Wenn ihr auch noch auf Jobsuche seid, schaut euch dort ein wenig um. Ihr könnt euch direkt und kostenlos registrieren und ein Profil einrichten, wo ihr eingeben könnt, was ihr alles drauf habt. Dann müsst nicht mehr ihr euch bewerben, sondern die Firmen kommen zu euch. Und das ist eine riesige Erleichterung. Viel Spaß dabei und bis zum nächsten Mal. Ciao.